Max Dautendai, Mai-Mond Mai-Mond schwebt über dem Fluss und liegt mir glatt vor dem Fuß. Das Wasser rückt nicht von der Stelle und lugt nur hinauf in die Helle. Ich schau übers Flussbett hinüber. Ein Lied schlägt die Brücke herüber. Es lacht eine Nachtigall, eine Brücke aus Freude und Schall. Es regt sich der Nachtwind im Laub. Es fiel ein Gedanke zu Staub. Mai-Mond aus vergangenen Jahren liegt streichelnd auf alternden Haaren. Mai-Mond zog mich hin mit Verzücken, sacht über die singenden Brücken. Und jünger wurde mein Gang, solange die Nachtigall sang.